trotzdem. Ich sag nein. Ich sag nein dazu. Ja, ich muss kurz absetzen. Tschüss. Bro. Guck doch mal, Mann, was viel Kohle da drin ist. Boah, ich spei Bio. Nein, halt, Bro, behalten. Bruder, geht nicht. Bro, du musst halten. Ich hab Tränen in den Augen. Du musst halten. Boah, ich weißt du, hab- wie viel Kohlensäure Boah, ich da hab Tränen in den Augen. ist? Ich hab Tränen. Ich kotze. Boah, mein Bauch, was ist das? Junge, das ist ja richtig schlimm. Ich will eigentlich. Oh, ich kotze. Boah, mir schwindig. Warum nehmen wir die 1 Liter eigentlich und nicht die 0,33? Boah, mir... Sag mal. Bruder, ich will kann man... Boah, bist du gelähmt. Boah, ich hab einen halben Liter, der ist was mit der Flasche. Bruder, wie du musst nicht rülpsen. Ja, doch, hab ich halt. Willst du mich verarschen? Boah, bei mir ist gar nichts, Digga. Mir kommt's aus der Nase. Bro, du hast einen Anzug wie bei C&A von der Stange. Boah. Boah, Hilfe. Ich kann es nicht mehr. Mir ist todesschlecht. Ich schwör auf alles. Boah, gleich sind Boah, ich muss raushusten. Da kam Bist du gelähmt? Leider. Das sind nicht so schwache Nerven. Oh, mein Bauch geht, das ist richtig. Alter, ich brauch Schmerzen. Boah, ich hab richtig Halsschmerzen. Bis zum bitteren Ende, ich schwör. Da Willst du muss echt? alles- Ja, da haut der richtigen Schalter raus. Oder wir haben eine Liter Flasche Spike Eggs, was ich verarsche. Nein, bei mir war es das schon was. Herrlich, Zitronenlimonade. Hey, lasst ein Follow da, lasst ein Like da, kommentiert dieses Video. Das ist doch nicht das Video, ich wünsche euch was. Brüstle. Ich will Oh, nicht, weg, Bro. das ist scheiße. Einer Rübschert unterm Trinken. Ich muss wieder raushusten. Boah, ich muss wieder raushusten. Alter. Ich sag's dir ehrlich, Das ist ich hab heute schlimmer als letztes 100 Mal. Milliliter, ich kotze jetzt schon fast, gell? Ich hab Das jetzt schon einen ist- Würgereiz. Du musst langsam. Weil die Kohlensäure die knallt. Und zwischendrin noch ein bisschen. Bleibt jemand unter. Ich höre, ich muss wieder husten. Ich höre das. Ey, das war's doch nicht, das war so lange. Er hat Tränen in den Augen. Boah, ich schwör mich an. Er hat Tränen in den Augen. Boah. Qual. Boah, einer kotzt hier wirklich. Boah, ist alles gut, ist alles gut. Das muss abbrechen. Ich weine mich gleich, oh. Okay, jetzt. Alter Schwede. Boah, ich schwör. Was ist Boah. Oh, ich hab Tränen in den Augen. Ich hab Tränen in den Augen. Ich hab Tränen in den Augen.